Guck mal, kommt nichts weg, Brunhilde. Komm, Bruni. Fein suchen, Bruni, Nanni, Nanni. Wedel, wedel. Fein. Schnäuzelchen. Ja, wir spielen jetzt hier. Wir spielen jetzt hier. Wir spielen jetzt hier. Oh, ja. Oh, ja. Ja, wir willst auch spielen, ne? Ja, ey. Wuuu. Nicht essen, spielen. Ja. Ja, bring ihn zu deinen Himbeeren. Meinst du, damit kannst du die Frösche bezwürzen? Hä? Ja. Ja. Guck mal. Guck mal. Guck mal. Da kommt der alte Sack schon wieder. Hat seinen Ball liegen gelassen, die Kröte, ne? Guck mal. Guck mal. Guck mal. Ja, doch hat er dabei. Ja, super. Guck mal. Stolz, wie Oskar, trägt das weg. Nicht essen, Schnauzi. Nicht essen, spielen. Komm. Bruno, für dich den Balli hier, ne? Sonst geht das schief mit euch zwei. Nicht essen, ne, Schnauzi? Nur kauen, nicht essen, ne? Nicht essen, ne? Kali, Manni. Kali. Fein, ne? Bruni kommt auch mit seinem Bädchen. Stella, wo ist deiner? Und ich gucke mal, ob ich ein paar Himbeerchen essen kann, ne? Ja. Ja, ein paar.